Und wenn Sie schnarchen, dann ist es jetzt an der Zeit, etwas dagegen zu tun. Wissenschaftliche Studien haben gezeigt, dass Schnarchen und nächtliche Atemaussetzer während des Schlafes, also sogenannte Schlafapnoen, dazu führen, dass der Kiefer die Spannung erhöht. Warum? Weil nachts eine Überlebensreaktion im Körper getriggert wird, damit die Atemwege wieder geöffnet werden. Denn was passiert, wenn wir schnarchen, wenn wir Atemaussetzer in der Nacht haben? Wir haben verlegte Atemwege und die werden durch eine erhöhte Spannung im Kiefer nach vorne wieder geöffnet und somit wird unser Leben oder Überleben gewährleistet. Und wenn Sie schnarchen, dann ist es jetzt an der Zeit, etwas dagegen zu tun.